ist jetzt schon ein paar Jahre her, dass wir uns gesehen haben. Ja, das ist schwer, aber ich sehe es nicht ein. Du hast Stress angefangen, ich hab es beendet. Du hast unsere Zeit verschwendet, ich hab damit aufgehört. Okay, ich hab was falsch gesagt. Okay, ich hab mich trotzdem entschuldigt, aber du wolltest es nicht hören. Ich entschuldige mich seit Jahren, immer, obwohl ich keine Schuld hatte, immer. Aber warum bist du gekommen? Nie, immer bin ich zu dir gekommen. Ich sehe es nicht ein, es war eine schwere Zeit. Aber ich bleibe immer der Mann, der ich heute bin. Und schweige, bis das Ende beginnt. Aber warum bist du nicht gekommen? Ich köpfe den Dom Perignon. Ich hab nur noch Kopfschmerzen und Schlafprobleme. Warum fragst du dich? Ist doch kein Wunder, wir sehen uns seit Jahren nicht. Denkst du, ich hab ein Lächeln im Gesicht? Nein, ich vermisse dich. Ich kann meine Nichte nicht mehr sehen. Ja, das fickt mein Kopf. Aber du willst dich ja eh nicht melden. Du sagst zu Mama, ey, er muss sich melden. Er muss sich entschuldigen für die Scheiße, die er gesagt hat. Okay, das mache ich hiermit. Es tut mir leid, was ich gesagt hab. Aber warum soll ich immer? Du bist von uns beiden die Ältere. Meine ältere Schwester, warum muss ich immer zu dir kommen? Ich begreif das nicht. Ich verstehe das nicht. Immer muss ich kommen, wegen jeder Kleinigkeit haben wir Streit. Und der Streit kommt immer nur von dir, denn du willst das. Wie war das früher, als ich dir keine Schokis mehr kaufen wollte? Hast du mich angeschrien und gesagt, du Hurensohn? Deine eigene Mutter beleidigt. Fühl dich gesteinigt, was ist das? Wann wollen wir uns sehen, an welchem Grab? Von Vatern, Mama, meins oder deins? Oder von deinem Mann? Mann, es reicht! Trotzdem ist dein Mann nicht zu mir gekommen. Aber kein Problem, ich bleibe ich. Aber ganz kurz, ich beleidige nicht. Es tut mir leid. Ja, es tut mir leid. Aber ich werde es dir nicht ins Gesicht sagen. Denn tut mir leid, du musst kommen. Nicht ich mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Mein Kopf ist leer. Wir sehen uns irgendwann. Große Schwester.